Die besonderen Beziehungen zwischen Japan und Österreich wurden beim Ball der Wiener Sängerknaben im Palais Coburg einmal mehr gepflegt. Österreich ist sehr beliebt von Japan. Wir gehen nach Japan auf Tournee seit 1955. Ich war selber als Kind in den 70er Jahren in Japan. Auch damals war das für uns als Kinder natürlich phänomenal, wenn die Mädels schreien wie bei einem Popkonzert. Dieses Palais, so schön es ist, so wahnsinnig schwierig ist es letztendlich, das zu bespielen. Aber wir haben uns eine Inszenierung ausgedacht. Das ist Jahresanfang, machen wir also diese Zeremonie, also für Glückwünsche. Normalerweise also trinkt man Sake danach, aber heute, also zur Sicherheit, das war nicht Sake, sondern Wasser. Und die österreichisch-japanischen Gemeinsamkeiten? Diese Wiener Art hat doch auch viel mit Japan zu tun. Also das, was gesagt wird, sowohl in Japan wie in Wien, kann man ja nicht glauben. Ja, die Wahrheit wird verschwiegen und wird vielleicht in Hinterzimmern ausgetauscht. Das ist sehr ähnlich und ich glaube, darum finden Japaner hier auch gerne ihre Heimat.